Sturmtief Eddie fegt in diesen Stunden über weite Teile Deutschlands hinweg mit starkem Schneefall, eisigem Ostwind und Glätte. Eddie wirbelt den Alltag im Norden gehörig durcheinander mit starkem Schneefall, kräftigem Wind und mit Schneeverwehungen. Es ist sehr, sehr windig, teilweise stürmisch. Ebenso an der See und in den Gebieten hier, wo wir einen starken bis stürmischen Wind haben, wird der Fluffschnee aufgewühlt. Aber bei der Bahn auf meine Hand ist überall Eis, alles eingefroren. Hier. Leute, bleibt zu Hause am Freitag, geht nicht raus, das ist lebensgefährlich. Herzlich willkommen zu diesem neuen Video von mir. Ihr seht es im Hintergrund, es ist so richtig kalt geworden. Das liegt vor allem an dem kalten Ostwind, der jetzt hier langsam den Lauf nimmt und morgen sogar richtig hart uns hier in Cuxhaven trifft mit über 50 Knoten im Forecast. Es gibt teilweise Wetterprognosen, die sagen, so viel Wind von Osten im Winter gab es seit 10, 15 Jahren nicht mehr. Und das ist eine einmalige Katastrophensituation. Deswegen fallen auch Schulen aus. Und ich will natürlich morgen trotzdem aufs Wasser gehen. Ich will euch dabei mitnehmen, euch zeigen, wie ich mich darauf vorbereite und wie ich diesen Sturm mit meinem Kite überleben will. Let's go! Das ist echt krass. Einen Tag vor dem Sturm merkt man immer richtig, es ist null Wind. Es bewegt sich nichts. Es ist wirklich Ruhe vor dem Sturm heute. Man kann es nicht anders sagen. Und morgen wird es hier ganz anders aussehen. Das kann ich euch versprechen. Einmal kurz zum Spot für morgen. Das ist die Grimmershörnbucht. Ist wirklich direkt vor meiner Haustür. Also ich muss hier vielleicht 5 Minuten hinlaufen. Dann kann ich hier direkt mein Kite starten. Und das wird genauso morgen der Fall sein, weil der Wind kommt von da. Direkt auflandig auf die Bucht raus. Leider spielt es beim Ostwind mit, dass man da sehr wenig Wasser hat, weil da irgendein Effekt entsteht, der das Wasser rauszieht. Und morgen ist genau das der Fall. Wir haben Ostwind, genau auflandig. Und es ist auch schon weniger Wasser als üblich gemeldet. Ich werde natürlich hoffen, dass morgen bei minus 8 Grad das Wasser nicht einfriert und trotzdem kommt. Das hatte ich nämlich auch schon mal bei so einem Sturm, dass einfach kein Wasser kam. Das wäre natürlich der Worst Case. Aber ich denke, morgen bin ich zuversichtlich, dass wir hier ein bisschen Wasser haben. Es wird minus 8 Grad haben, es wird 50 Knoten haben. Also es wird wirklich pures Überleben. Ich bin richtig gespannt, was da morgen auf mich zukommt. Also das ist mein 7er, den benutze ich morgen. Der ist noch komplett fresh, den habe ich einmal benutzt in einem Wettkampf, sonst noch nie. Das ist meine Bar, die ist auch noch sehr neu. Die Leinen sind komplett clean, wie ihr seht. Das ist auf jeden Fall wichtig, wenn es dann morgen in die Extreme Conditions geht, dass alles perfekt ist. Da weiß ich, die Leinen sind noch top, sonst hätte ich die einmal gecheckt. So, und der Sturm ist da. Es ist schon richtig am Ballern. Ich habe gerade Messwerte geschaut, im 50 Knoten schon. Ich packe jetzt meine Wuhalter nochmal aufs Brett. Packe die immer zum Training ab, weil ich mir sonst hier immer bei den Flips und so weh tue. Aber die packe ich jetzt hier rauf, damit ich heute auch messen kann, wie hoch ich springe. Bei so viel Wind hoffe ich, dass ich über 20 Meter komme, weil das wäre auch der Spot-Rekord für Cuxhaven, Hafen und Grimmershörnbucht und Kugelbarke. Alles zusammen. Irgendwie gucken, dass wir den Rekord heute noch holen. Kurz zu meinem Setup. Neo-Handschuhe, Neo-Schuhe, da werde ich am meisten frieren. Ich überlege auch 2 Neo-Handschuhe zu nehmen. Dann habe ich hier 2 Neoprenanzüge, der ist mir ein bisschen klein. Ich probiere den irgendwie drunter zu nehmen. So ein Bagzip, ganz dünner Neo. Das ist mein Winter-Neo und da kann ich euch den Tipp geben, wenn ihr im Winter kiten wollt, packt den vorher einmal kurz auf die Heizung, der ist jetzt richtig schön warm. Das heißt, ich gehe schon in einen warmen Neo, was schon mal ein Gamechanger sein kann. Vor allem für die erste halbe Stunde, wenn ihr im Wasser seid. Das zum Setup, ich ziehe mich jetzt um und dann geht's los. 2 Neos später. Ich fühle mich zwar so, als hätte ich die ganze Nacht bei McDonald's gegessen, aber ich glaube, mir wird warm sein. Also, mir wird nicht warm sein, aber warm genug, um ein bisschen zu kiten. Die Beweglichkeit ist jetzt sehr eingeschränkt. Ich hatte auch noch nie in meinem Leben 2 Neos an. Aber ja, so ist mein Setup jetzt erstmal. Ich krieg sogar noch eine Neo-Jacke drüber. Dann wird es perfekt sein. Ich sag euch, das wird richtig warm. Wir sind auf dem Weg zum Spot. Die Stadt sieht ziemlich erschüttert aus. Meine Schwester kommt mit, damit ich jemanden zum Starten und Landen habe.
Ja, ich muss auf jeden Fall sagen, ich merke, wie doll ich diesen Sport liebe, weil normalerweise würde man jetzt sagen, boah, Minusgrade, es schneit, da hat man keinen Bock, aber ich habe so krass Bock, ich habe schon die ganze Nacht nicht geschlafen, weil ich mich so freue, jetzt kiten zu gehen und bei diesem starken Wind. Und da merkt man, dass man sich das richtige Hobby ausgesucht hat, weil man trotz schwieriger Bedingungen richtig Lust hat, kiten zu gehen. Also ich habe jetzt richtig Bock, ich hoffe, wir kommen gleich an, dann geht's ab. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems to solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon it double. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon it double. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you $1 or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. So put your places, I know that they sucking. Don't call me your brother, I bet you you should keep bagging the puppy. Use all of my dollars on paper, so hand me the money, I think you the God. Okay. Gerade! Nach hinten, ja. year, made the theme song. Cause we all need some beer, there's a reason that I'm having my year. Got my feet up, and they take what I give, no ease up. It's 100%, I'm egos, but I move with no pain on the ego. At least that's what I say. Need someone to calm my blood. I truly lose control of myself. I really wait as an hours.
eilig! So Leute, ich muss leider raus. Nicht weil mir zu kalt ist oder so, sondern einfach meine Bar ist so eingefroren. Ich rutsche einfach nur noch mit den Handschuhen ab. Die Handschuhe sind rutschig eingefroren und die Bar auch. Und dann rutsche ich einfach ab. Ich fahr jetzt raus. War aber eine geile Erfahrung, ey. Oh, bei mir ist aber auch echt geil, ey. Fuck. Dickes Shootout an meine Schwester, die mit mir hier jetzt 1,5 Stunden gewartet hat, nur um mich ein bisschen zu filmen, zu starten, zu landen. Ohne sie wäre das gar nicht möglich gewesen und wäre auch viel zu gefährlich gewesen. Deswegen dickes Respekt an meine Schwester, dass die mich da so unterstützt hat. Okay Leute, ich musste eben vom Wasser, aber nicht weil mir zu kalt war, sondern einfach weil meine Bar und meine Handschuhe so eingefroren waren, dass ich einfach die ganze Zeit abgerutscht war und da konnte ich meinen Kalt nicht mehr gut steuern. Aber egal, ich war jetzt irgendwie 1,5 Stunden draußen, es war mega geil. Ich gucke euch nochmal genau, wie hoch ich gesprungen bin, aber ich glaube, es ist der Rekord aus der Umgebung. Ich hoffe, ich blende es euch hier ein. Und ja, war mega geil, einmalige Situation, wir haben so einen Sturm alle 10 Jahre und heute war es mal soweit. Ich habe das meiste draus gemacht. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zuschauen. Gebt dem Video ein Like, wenn das so war. Folgt diesem Kanal, um nichts mehr zu verpassen. Dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis bald. Ciao!